Das ist Angre-Boda! Ah! Oh, sie ist hier im Wald! Das ist doch nur ein Trick, um das Baumhaus zurückzubekommen. Darauf hole ich nicht rein, Elvi. Ah! Nein, du kannst mein Baumhaus haben, Gaby. Mit Angre-Boda im Wald will ich es nie, nie wieder zurückhaben. Ah! Das ist doch sicher auch nur ein Trick. Oh ja, alles läuft wie geschmiert. Oh ja, alles läuft wie geschmiert. Ah! Halt dich für, Skippy! Wir holen Hilfe! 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 Hä? Was machst du denn da oben? Oh je, so etwas sollte nicht passieren. Oh armer, Gelbi! Das fängt seinen Sturz auf. Wärt Lust auf eine kleine Fahrt? Wieso denn? Na los, jemand muss sich Gelbi schnappen. In dem Ding? Mach du es, Vicky. Du bist der Leichteste. Oh, na schön. I-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M-M. Ich falle gleich runter! Du fällst nicht runter. Du lässt die Leiter erst los, wenn ich es dir sage. Hast du den Verstand verloren? Vertrau mir, wenn ich es dir sage. Achtung! Und jetzt! Oh! Nein! Ah! Vicky! Tooby! Oh! Woah!